Salut binander, weiß nicht, ob noch die Pflanze kennen. Man muss sagen, sie von der Steger im Elsass verschwunden ist. Das ist Hanf. Er ist jetzt wieder zurück in der Gegend. Eine ganze Filiere ist aufgemontiert worden und entwickelt sich langsam. Neben der Welschkornsteger, aber Hektar Hanf. Die Kultur wurde im Elsass seit 2019 wieder gepflanzt. Dieses Jahr hat die Ernte früher angefangen mittels August, mit dem nämlichen Maidrescher als für die Weisse. Die Kontrabatteur, die Grise sind nämlich eingestellt. Sie haben gerade hier vorne ein bisschen das Messer vorgemacht, weil es ist ein bisschen nieder und es ist nässer als das Weisse. Ne? Der Michael Lormon pflanzt wenn mehr als 2 Hektar in Soße. Der Hanf hilft, die Kultur abzuwechseln und also die Qualität des Bodens zu verbessern. Außerdem verlangt er in den Bauern wenig Arbeit. Wir haben angefangen, weil die Leute erwarten von den Bauern, dass wir weniger Spritzmittel, Kunstmist und auch Wasser benutzen für die Bauern. Ne? Mit dem Hanf ist es sehr niedlich. Er braucht nicht so viel Kunstmist. Wir brauchen auch normalerweise nicht berieseln. Und es ist gar kein Spritzmittel drauf. Hanf scheint also für die Zukunft gut angepasst zu sein, besonders mit der Trockenheit und Beschränkungen, was das Berieseln anbelangt. Der SDEA, Syndicat des Eaux et de l'Assainissement, unterstützt also die Bauern, als sie die Kultur probieren. Unser grosses Problem bis jetzt ist effektiv, Grundwasser ist geschützt, nicht, ist geschmutzt mit den ganzen Chemiemitteln. Das ist unser grosses Problem. Und jetzt mit den Jahren haben wir auch ein Quantumproblem. Nicht? Hanf ist gut fürs Wasser. Es hat viele kleine Wurzeln. Und mit dem kann er das Wasser rausholen vom Boden, auch wenn es nicht mehr viel Wasser gibt. Et vous avez déjà des contacts pour faire plus de surface l'année prochaine? Ça, j'ai pas de problème en fait. Für die Bauern dranbringen, Hanf zu pflanzen, hat der Olivier Horz im Ried eine ganze Filiere aufgemontiert. Er hat lange in der Nahrungsmittelindustrie geschafft und hat sich also in den Kopf gesetzt, Produkte mit elsässischen Hanfkernen herzustellen. Er hat vor 4 Jahren mit ein paar Bauern auf 6 Hektar angefangen. Sie sind jetzt 14 auf 58 Hektar. Donc moi, je leur garantis un prix d'achat. La récolte ensuite va être effectuée par des entrepreneurs qui ont une certaine maîtrise maintenant du chanvre. Cette graine va ensuite partir au séchage parce qu'il faut baisser de 20% à peu près l'humidité. Et ça va être fait avec le comptoir agricole de Horfelden, enfin en l'occurrence sur le site de Marlenheim, qui est le site bio. Die Hanfkernen waren in Deutschland, 100 Kilometer von der Riedsteger weg, von ihrer Schale getrennt. Und nachher von ein paar Betrieben aus der Gegend verschafft. Durch Moulin des Moines, Tereos, Colin Ingrédients et Torto, Chanvril. Elle n'est pas encore entièrement décantée, mais elle est déjà excellente. Ah, franchement, elle est vraiment bonne. Hein. Je suis fier de moi. Das kleine Geschäft hat sich vor 2 Jahren in die Produkte mit Hanf spezialisiert. Bonjour Flavien, du coup on vous rapporte la commande d'huile de graines de chanvre bio d'Alsace. Seine Aktivität schon verdoppelt. 90% von seinen Kunden sind aus dem Elsass. On va surtout transformer les graines pour l'huile et pour faire de la farine aussi. Donc ça va être une farine sans gluten qui est très riche en protéines, qui monte à 40% de protéines, qui va être riche en fibres également, qui va être utilisée par des particuliers en mélange de farine. Mais on travaille également avec de plus en plus de boulangers qui font des pains avec un indice glycémique plus bas, riche en protéines. Das Ziel der Filière ist in den Jahren die kommen, die Kernen selber im Elsass aus Schalen zu kennen. Die Bauern wollen auch den Rest der Pflanze verkaufen. Wir können auch die Streu benutzen, für Isolation machen, für das Bâtiment, für Textil machen, für den Schnee machen. Und heutzutage haben wir den Outil industriell nicht. Aber ich hoffe, dass wir in der Zukunft das Streu valorisieren können. Das wird den Bauern natürlich mehr Geld bringen. Bis jetzt ist für den Michael Lormon der Hanf weniger rentabel als Welschkorn.
Siehst im Club Vosgien von Somgritz, sie tut also viel laufen, aber sie findet noch Zeit für Reisen, Lesen, Kochen. Das erzählt nicht Colette de Besse in Frage der Fresh. Ich bin Colette de Besse und bin im Club Vosgien für Somgritz. Warum bist du im Club Vosgien? Es hat unser Freund eingefädelt. Bei dem sind wir dort. Was hast du gern im Club Vosgien? Die Freundschaft. Bist du frech oder frech? Mit der Spruch bin ich ein bisschen frech. Rechts oder links? Ich schreibe rechts. Was machst du im Leben? Ich richte meine Futurande. Wie fühlst du dich im Wald? In Ruhe. Schlappen oder Wanderschuhe? Das Wanderschuhe zuzuschlagen. Was ist die schönste Souvenir im Wald? Zwischen Weihnachten und Neujahr ein kleiner Picknick auf dem Tänschel. Was ist das Wichtigste für dich im Leben? Gesund zu sein. Was sind deine Hobbys? Lesen, Reisen und Kochen. Und was kochst du gut? Da müssen wir meinen Mann freuen. Auto oder Velo? Auto, aber elektrisch. Hast du noch etwas zum Sagen? Ja, für den Club Vosgien, wie sie immer sagen, einer der Wanderer, sie achten auf Gesundheit.